Ja, Mäuse. Scheiß-Renige. Hallo, kleine Maus. Bist du auch schon nass? Ja, war? Die Mama ist auch mit unten. Und morgen, ja. Ja. Es regnet. Aber das meiste fällt ja sowieso vorbei. Und außerdem mit der Schnauzer, ne? Macht uns der Regen aus. Gar nix. Dann tragen wir doch mal ein paar Blätter durch die Gegend, sagt Jette. Die stehen mir, glaube ich, auch sehr gut. Das finden andere auch. Zack. Hast du ja nicht wegnehmen lassen, ne? Hey, da bist du ja. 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 Jenni. Ja. Ja. Hallo Jette. Jette komm mal her mit deinem schönen Grünzeug. Du bist doch gar nicht Jette, du bist doch Jette. Du bist Jette. Ja Jette, Jette, Jette. Jette, Jette, Jette. Was willst du von mir? Was willst du von mir? Gleich gibt es Apfel. Gleich gibt es Apfel, ja. Vielleicht geht das los. So habt ihr euch eigentlich alle versteckt. Am Tunnel lasst auch noch was ran. Was? Hör rein. Na Joke. Nee, kleine Joke hier. Weihnachten. eso. Ey. Schöner's 한국 alles I kümmert. 아 So, jetzt will ich mal eben Apfel schnippeln und dann komme ich gleich wieder. Bis gleich. Tschüss.